Charles Baudelaire, Schwermut, der Himmel schwer wie eine Steckelslast, Sinkt auf die Seele voll verhaltenem Weinen, Bleiern und Tumpf hält er das All umfasst, Trüber als Nacht will uns der Tag erscheinen. Es wandelt sich die Welt zum Fensternhaus, zum feuchten Kerker voller Angst und Schauer und flatternd, scheu wie eine Fledermaus, rennt Hoffnung sinnlos gegen Wand und Mauer. Wer müde Regen, der die Welt umfängt, spannt um das Haus die engen Gitterstäbe, Wer wünscht, dass Ungeziefer kommt und hängt in unser Hirn die grauen Spinggewebe. Und plötzlich heulen Glocken dumpf empor, zum Himmel heben sie ihr furchtbar Tönen, wie ihr heimatloser Geisterchor, ein eigensinnig, unaufhörlich Stöhnen. Und lautlos zieht ein langer Leichenzug durch meine Seele seine schwarzen Bahnen. Die Hoffnung weint, das Grauen, das ich schlug, das Grauen platzt in meinem Hirn die Fahnen. Die Fahnen